Milchstraße bist du da, Bro? Was für Milch? Milchstraße. Wir sind hier Milchstraße und du? Du musst andere Sprache mit dem reden. Ich verstehe nichts. Ach so. Von welcher Galaxie kommst du denn? Australien. Dur abi var. Ey ya. Was machen die sie? Mach immer ein bisschen Paranoia, weil er schnell wieder Paranoia hat. Ich schwöre, Alter, weißt du, wie der Fahrrad geht? 3, 2, 1, 0. Ja, der Manni ist sogar letzter, Alter, der der wollte wetten. Grosse Schnurren. Und dann fährt er noch rein. Ich bin der langsamste Karren, Bro, von allen dreien. Hast du gesehen, wenn er nicht den Unfall hat gemacht? Der hat schon am meisten Minen. Kannst du sagen, was du willst. Nein, auch mein neuer Bentley, Bro. Der Manni hat jetzt auch getunet, Bro. Viel Spaß noch, aber Sorge. Ciao, bis morgen. 3, 2, 1. Bravo. Bravo. Genau so, hinten reinfahren. Da hinten ist. Guck. Da hinten, hä?